Hallo und herzlich willkommen zu einem weiteren Video bei AS Motorcycle Repair. Und heute mal in einer wunderschönen Gegend in der Steiermark. Hinter mir fließt der Bach und das ist eine ganz ruhige Gegend. Da kommt hier und da mal ein Radfahrer vorbei oder Wanderer, aber sonst ist da wirklich sehr ruhig. Und heute geht es, wie ihr schon in der Überschrift gesehen habt, um den Continental TKC70. Das ist keine News, also den Reifen gibt es schon seit 2014. Aber ich bin jetzt über 30.000 Kilometer, sage jetzt einmal, habe mit der Reifen begleitet und ich will da mal ein Fazit machen drüber und vielleicht hilft euch das bei einer Reifenentscheidung, die ansteht bei euch. Wie bin ich auf den TKC70 gekommen? Ich habe 2014 habe ich mir die Tiger 800 gekauft und die Straßenversion, und der hat vorne eine Dimension von 190/19 und ich muss ehrlich sagen, da war die Auswahl fast null. Für den Hinterreifen, ja, da hat man alles bekommen, aber für den Vorderreifen eigentlich gar nichts. Zumindest nichts, was ein bisschen für den Offroad-Bereich auch geeignet war. Und dann eines Tages schlage ich der Motorradzeitschrift auf, ich weiß gar nicht, was für eine das war, und sie das Continental da den TKC70 rausbringt. Und das war für mich eigentlich eine Sache, da kann ich mich noch erinnern, ich habe mich richtig gefreut über den Reifen, weil es hat da wirklich nichts gegeben und dann kommt der TKC70 und das war genauso 70% Straße, 30% Offroad. Das ist genau das, was ich mir vorstelle, was ich brauche für das Motorrad, weil wenn ich Touren fahren möchte, und das mache ich, das Tourenfahren, und ich fahre da in Gegenden, wo oft eine normale Straße aufhört und in die Balkanstaaten, sage ich jetzt einmal, da gibt es oft fast auf der Asphaltstraße und da fahren wir eine Schotterstraße. Und oft sind die Schotterstraßen aber keine Schotterstraßen, wie wir als Schotterstraßen gewohnt sind, sondern ja, das ist dann schon Offroad. Also, und da habe ich den richtigen Reifen gesucht und der TKC70 war eigentlich da optimal. Also den habe ich mir dann gleich, wieder rausgekommen ist, in meiner Dimension habe ich mir den gekauft und das Motorrad montiert, und dann war eigentlich gleich meine erste Tour, die Albanien-Tour mit meinem Freund in Andi. Und da hat er mir dann einmal zeigen müssen, was er kann. Wir sind dann wirklich, ja, eigentlich schon durch eine Schotterstraße gefahren. Also da war Schlammlacke. Also in Andi hat es da nicht gestört. Der hat den TKC80 dazu mal drauf gehabt und den TKC70. Also der ist durch die Schlammlacken da durchgefahren. Also du warst schon so tief und wirklich ein Schlamm, also ein Dreck. Und der ist da durchgefahren, ganz einfach. Also ich habe dann überlegt, und ja, da er dann weitergefahren ist, habe ich mir gedacht, okay, dann musst du jetzt auch durch. Und bin dann auch durchgefahren und ja, habe sogar noch in dieser Schlammlacken, was kein normaler Mensch macht, ich weiß nicht, warum ich es gemacht habe ich sogar noch die Spur gewechselt von links auf rechts. Also keine Ahnung, noch quer durch, macht normal keiner. Nicht? Also, aber ich habe es gemacht, ich weiß es nicht warum. Und ja, bin da durchgefahren wie nichts. Also es hat sich nicht irgendwo das Profil dazu zugeschmiert oder irgendwas. Das ja, hat super funktioniert, und da hat er schon mal seinen ersten Test bestanden und ich war froh, dass ich den Reifen dann drauf gehabt habe. Er ist eigentlich vorne grobstollig, also grobstollig. Vorne ist ein Stollenreifen, zwar nicht so grobstollig wie der TKC80, aber trotzdem Stollen, und das gibt ihm schon einen notwendigen Grip, ein bisschen, wenn man die asphaltierte Straße verlässt. Hinten hat auch Stollen, aber es ist in der Mitte so ein Band, also das gibt ihm die nötige Stabilität auf der Autobahn, und natürlich dementsprechend lang hält der Reifen. Beim hinteren Reifen habe ich jetzt oben 9.200 Kilometer bin ich circa gefahren mit den hinteren Reifen und habe noch immer 3 mm Profil. Und beim Vorderen, der hat drauf 10.800 Kilometer, das ist nicht Lüge. Und ja, der hat jetzt dann drauf, glaube ich, 5 mm oder so. Also, ja, da könnte man wahrscheinlich auf 20.000 fahren. Wird man aber nicht machen, weil sich der Stollenreifen, also der kriegt dann mit der Zeit dieses Sägeblatt, dieses sägeartige Abfahren, kennt man von den Stollenreifen, und er wird dann auch in der Kurve schon ein bisschen unruhig und natürlich mit der Zeit immer lauter. Ja, wenn es nicht stört, mich stört es eigentlich nicht. Das ist halt so. Also
Sonst würde ich jetzt kein Tourer fahren und einen Sportauspuff drauf haben, weil mir das stört, wenn der Reifen ein bisschen lauter ist. Aber natürlich, ja, das muss man jetzt selbst dann entscheiden, ne, was man da macht. Also er hält eigentlich relativ gute Spur, wenn man irgendwo außerhalb, also die Straße verlässt, die asphaltierte. Das gefällt mir gut, er hat einen guten Grip. Dann, was für einen Tourenreifen natürlich ganz besonders wichtig ist, ist, dass er sich ziemlich schnell aufwärmt. Also ich habe von mir zu Hause, glaube ich, 3 Kilometer bis zu den nächsten kurvenreichen Strecken, und da fahre ich durchs Ortsgebiet und dann fängt diese kurvenreiche Strecke an und den kannst du gleich reinlegen. Also der hat sofort Grip, auch wenn die Außentemperatur relativ kalt ist, dann hat er trotzdem schon ziemlich zeitig Grip, also er baut schnell Grip auf, und das finde ich absolut klasse von den Reifen. Also es ist ein richtiger Tourenreifen, so wie man es ihm vorstellt. Ja, auch Regen, ich bin 500 Kilometer, sind wir Dauerregen gefahren, also strömende Regen. Also der Reifen hat gehalten, da hat es nie irgendwas gegeben, und das kann man nur, also wie gesagt, nach 30.000 Kilometern kann man über den Reifen schon was sagen. Und dann habe ich noch ein Erlebnis gehabt, also jeder wird, wenn es regnet, fährt er langsam. Also das kann man keiner erzählen, dass es sich da so reinpickt, wie wenn es trocken ist. Und bin auf einer Straße gefahren, auf eine ziemlich kurvenreiche, und ich muss ehrlich sagen, also wenn ich so eine Tagestour mache, da bin ich schon ein bisschen flott unterwegs. Also da fliegen die Funken manchmal bei den Fußrasten. Jetzt seit ich das Hörgehabt gelegt habe, ich vielleicht weniger, aber sonst ja, war das schon so alltäglich. Und dann fährst du und du kennst es sicher, und du kommst in eine Kurve rein und da ist schattig und auf einmal ist die Straße nass, weil es geregnet hat am Vortag und das nicht aufgetrocknet ist. Und ich war da wirklich ziemlich flott dran, und ja, ich habe natürlich nicht bremsen können in der Kurve, das ist ja unsinnig. Nicht? Jetzt habe ich das Motorrad reinlegen, aber so reinlegen, das was schon über meine Schmerzgrenze war. Also jeder hat so irgendwo seine Grenzen da beim Reinlegen, überhaupt wenn es nass wird. Und ich habe wirklich müssen reinbiegen, weil nämlich rechts die Felsmauer war und links war die Leitschiene. Also ich habe da nicht viel Wahl gehabt und habe mich müssen reinlegen, und das war wirklich ordentlich. Und der Reifen, also ich habe mir wirklich gedacht, so jetzt ist es soweit, also jetzt fahre ich ab. Und der Reifen hat aber wirklich, also ich habe gar nichts gespürt, also wie wenn ich im Trockenen gefahren wäre. Also, das war wirklich, also das hat mich wirklich fasziniert von den Reifen. Also ich habe da wirklich eine Schräglage gehabt. Und ich würde es aber nie wieder machen, trotzdem. Es kommt natürlich immer auf den Asphalt, ob der grob ist und so weiter, drauf an. Also es ist nicht überall gleich, aber da hat auf jeden Fall, der hat gehalten. Und ja, also da muss ich sagen, es hat mich überzeugt. Also ich weiß jetzt, dass ich da weit über meine Grenzen fahren kann im Nassen, wenn irgendwas ist. Und das gibt mir schon ein Gefühl der Sicherheit. Und der Reifen hat mir eigentlich wirklich, also ehrlich gesagt, diese 30.000 Kilometer, was ich denn gefahren bin, kein einziges Mal im Stich lassen. Also der hat immer funktioniert. Ja, das klingt jetzt schon wirklich kitschig, das klingt schon irgendwie wie, ich sage jetzt aber, wie so eine Dauerwerbung, Werbesendung in so einem TV-Shop oder was, also in so einem Shopping-Kanal. Aber das ist ganz einfach so. Also der Reifen ist einfach spitze, was das Ganze anbelangt, was ein Tourenfahrer braucht. Und ich will einfach mein Fahrzeug nicht irgendwie kastrieren, weil ich sage, für mich, ich möchte nicht, dass für mich aus ist, wenn jetzt wenn die Straße aus ist. Und das geht dann weiter. Also wir waren dann noch in Albanien ein zweites Mal, und da sind wir dann wirklich eine Offroad-Strecke gefahren. Auch, sage jetzt einmal, ist ein normaler Weg angegeben gewesen, also schon unbefestigte Straße. Und ja, fahren wir halt. Ne? Aber das war wirklich hardcore. Also das war Grobschotter. Da haben wir Absätze drin gehabt, die waren sicher 20, 30 Zentimeter, das müssen stehen bleiben und richtig. Also das war für die Tiger war das schon wirklich das höchste der Gefühle, nicht? Weil was will man mit dem Motorrad? Das ist ein Reiseenduro, und da sind irgendwo deine Grenzen sind dann da, und das war sicher, die Strecke war die Grenze für das Motorrad. Also das war schon wirklich hardcore, und auch so Bäche oder so Sturzbäche, die was durch den Regen über die Straße gerunnen sind, wir sind da durchgefahren. Der Reifen hat immer gehalten. Das war, also ich bin begeistert gewesen von den Reifen, und egal wo wir gefahren sind, also der Reifen hat mich nie irgendwo verlassen. Der ist weder irgendwo
mal weggerutscht, ja, vielleicht irgendwo über diese Ausbesserung auf die Straßen, das kennen wir ja von Asphalt nicht, wo man so ein Rutscherl mal hat, wo man so Angstsekunde und dann fangen sie sich wieder. Klar hat er das auch, überhaupt wenn der Asphalt recht heiß ist und das ist alles weich, dann das kann man natürlich mit einem Reifen nicht jetzt wegmachen. Aber ansonsten hat mir der nie einen Stich lassen. Also ich würde mir nie einen anderen Reifen jetzt kaufen, weil der so gut war. Und es gibt da sehr wenig Reifen, die Dimension 190/19 haben, was auch für Offroad ist, geeignet ist. Ich habe mir jetzt auch schon länger nicht umgeschaut, vielleicht gibt es schon welche, muss mir mal umschauen, aber ich bin mit den Reifen eigentlich recht zufrieden. Ja, was ist jetzt das Negative an den Reifen? Also negativ, ich kann nicht viel sagen. Also auf der Autobahn erhält die Spur im Gelände, er ist auf der Autobahn stabil und er hat eine extrem hohe Laufleistung. Also was will man jetzt wirklich mehr? Und ja, das Einzige, was ich vielleicht negativ, das ist ja dieses Abfahren, dieses Sägezahnmuster da beim Reifen. Ich blende euch ein Bild ein. Also da fährt er sich schon dann ordentlich so komisch ab, der Vorderreifen speziell. Und er wird halt dann lauter. Ja, also das muss man jetzt dann ertragen können, dass der Reifen, das Abrollgeräusch des Reifens natürlich dann dementsprechend lauter wird. Aber so, ja, ein bisschen, gut, der hat jetzt 9.700 Kilometer oben, das ist der darf ja schon ein bisschen unruhig werden, fahren, wenn man es in die Kurve reinbiegt. Das ist klar nicht, wenn sich der so abfährt, dann spürt man das nach einer Zeit. Aber, wie gesagt, an das gewöhne ich mich und ich sage jetzt einmal, 10.000 Kilometer sind mit den Reifen drinnen und mehr kann ich nicht verlangen von einem Reifen, glaube ich, heute. Und ich bin überzeugt, wenn einer wirklich gemütlich fährt oder so ein Tourist ist, der was halt so durch die Gegend cruist, dann bin ich überzeugt, dass der seine 13.000, 14.000 auf den Reifen drauf fährt. Und das ist schon eine Ansage, denn ich habe andere Reifen schon gehabt, die haben nicht einmal die Hälfte geschafft. Und darum werde ich wahrscheinlich bei den Reifen bleiben. Ja, in Rumänien, wie ich war mit Andrea, da meine Reisevideo, wenn ihr es kennt, dann wisst ihr es. Also das sind Straßen, das sind die asphaltierten Schotterstraßen in Rumänien, sagt man da dazu. Die sind asphaltiert und dann ist irgendwo der Schotter drauf am heißen Asphalt und dann wird der Schotter in den Asphalt rein gedrückt, gepresst. Und das ist natürlich klar, nach der Zeit löst sich der Schotter dann da raus von den Asphalt und wenn da der LKW oder spezielle LKWs entgegenkommt, also die werfen die Steine auf und dann kommen die Geschosse auf die zu. Und natürlich hast du dann komplett so einen komischen Untergrund, der was halb weich ist, halb fest und da eiert man so dahin dann auf den Untergrund und ja, das hat er sehr gut gemeistert, der Reifen. Und ja, also schaut euch meine Reisevideos einmal an und dann wisst ihr, also, von was ich spreche. Natürlich auf dem Video sieht man das nie so, wie was wirklich ist. Also die Straße in Albanien, das sieht man nicht. Also das war wirklich, da waren so Steine, wie es da haben teilweise auf der Straße, aber massig und da bist du halt drüber gefahren. Nicht? Also das war schon grenzwertig. Aber trotzdem hat es riesen Spaß gemacht. Also das würde ich immer wieder machen, sowas. Und also mich hat der Reifen überzeugt jetzt da über diese 30.000 Kilometer hinweg. Und ich freue mich schon, wenn Continental jetzt da vielleicht einen Nachfolger dann einmal rausbringt. Und den werde ich sicher dann auch wieder aufs Motorrad montieren. Ja, das würde ich mal sagen, das war so ein Fazit. Jetzt, die Sonne brennt herunter, also ich muss ehrlich sagen, ich bin glaube ich schon ein bisschen auf 50 Grad aufgeheizt, da auf einem schwarzen Gewand. Und ich wollte mal nur so ein Fazit geben von den TKC70 und ja, das sage ich jetzt noch, für wem ist der Reifen geeignet? Eigentlich für Leute, die was sagen, okay, ich fahre in Länder, wo eben die Straßen dann irgendwo aufhört. So, wenn man jetzt irgendwo die Balkanländer nimmt, Albanien, Rumänien, weiß ich nicht, Serbien kann man auch nehmen, kommt darauf an, wo man dumm fährt. Nicht? Also da würde ich so einen Reifen empfehlen, also für euch ist das wirklich dann dieser Reifen zu empfehlen. Was sollte man verhaken? Also man kann ihn nur einmal, man kauft ihn einmal und probiert ihn und testet einmal. Also diese ganzen Testberichte und das sagt ja nichts aus, wie der Reifen sich auf mein Fahrzeug verhält. Das muss man wirklich selbst testen und man muss sich an einen Reifen gewöhnen. Also mir kann keiner jetzt erzählen, dass ich mit einem Reifen 200 Kilometer oder 100 Kilometer fahren, die kann da einen Testbericht, ein Urteil abgeben über den Reifen. Also das kann ich nur, wenn hinten das Geld passt. Aber ansonsten geht das nicht. Also man muss da schon wirklich einmal so eine Garnitur wirklich fertig fahren, sage ich jetzt einmal, und da wirklich
dass man da ein Testurteil abgeben kann. Und ich glaube, bei 30.000 kann man das machen. Das heißt, meine Empfehlung hat der Reifen auf jeden Fall. Ich werde nicht jetzt irgendwo bezahlt für das Video, wenn es jetzt so klingt, dass ich den Reifen hoch lobe. Das ist ganz einfach meine objektive Meinung dazu. Ja, also für alle, die was jetzt wirklich einen Tourer-Reifen suchen, für die Tiger würde ich den empfehlen. Vor allem, weil es ja wirklich 70% Straßenreifen ist. Also ihr braucht keine Angst haben, der klebt auf der Straße wie Straßenreifen, wie richtig. Also da könnt ihr euch reinbiegen, da habt ihr einen Spaß damit. Der Reifen hält, der kriegt von mir absolute Empfehlung. Gut, Entscheidung liegt natürlich nicht bei mir, dann müsst ihr selbst entscheiden, aber vielleicht hilft euch das, was ich euch hier erzähle. Ja, den Reifen, das ist komisch, es gibt, also in Deutschland, glaube ich, braucht man Reifenfreigabe für das Fahrzeug. Ich habe dann nachgesehen, also es gibt es eigentlich für alle Tiger 800, gibt es eine Reifenfreigabe, nur nicht für die 800er der ersten Generation, also meine. Gut, in Österreich haben wir das Problem nicht, wir brauchen keine Reifenfreigabe. Du musst die Dimension passen und ich kann dann darauf montieren. Und das ist ein T-Reifen, der geht nur bis 190. Und wenn man so einen Reifen montiert und die Höchstgeschwindigkeit dann höher ist, wie was der Reifen angegeben hat, ja, dann muss man Pickel, also so einen Aufkleber, irgendwie im sichtbaren Bereich, am besten bei den Drehzahlmesser oder irgendwo mitten drauf picken, da wo drauf steht 190. Ja, das ist ganz einfach, dass ich nicht dann 230 mit den Reifen fahre. Das, was ich eigentlich permanent mache. Ja, gut. Also das ist mein Fazit zu den Reifen. Also wirklich, wer einen Tourer-Reifen möchte, der was auf der Straße, mehr Straßen optimiert natürlich, der kann ruhig auf den TKC70 zugreifen. Also den kann ich mit ruhigem Gewissen empfehlen. Wie gesagt, passt auf, also er wird natürlich mit der Zeit ein bisschen lauter, also wenn das stört, so ein Abrollgeräusch, das hat er dann und ja, aber sonst gibt es da nicht viel Negatives darüber zu sagen. Gut, ich sage jetzt wieder mal herzlichen Dank für eure Zeit. Ich hoffe, das war mal ein anderes Video, ich meine, das war jetzt nicht irgendwo vorbereitet oder was, bin da unterwegs gewesen, habe meine Kamera mit und habe mir gedacht, so, und jetzt mache ich mal ein Video, weil das so eine schöne Gegend ist und also ohne Vorbereitung einfach nur so euch ein paar Sachen erzählt heute. Und wenn euch das Video gefallen hat, dann gebt mir einen Daumen hoch, das freut mich natürlich immer. Ich hoffe, ich habe nicht schon wieder zu viel Dialekt mit Hochdeutsch vermischt, also so, das glaube ich eigenartig klingt, weil das passiert mir relativ oft. Das ist natürlich so, wenn man jetzt fast 50 Jahre da in Dialekt spricht, also das müsst ihr mir wirklich selbst probieren. Also der, was jetzt Hochdeutsch spricht, ja, der sollte einmal versuchen, in Dialekt zu sprechen, permanent. Und so ist es ungefähr für mich, das umgedreht, also von Dialekt ins Hochdeutsche. Also das ist richtig anstrengend. Also wenn ich so ein Video gemacht habe, da bin ich fertig, wie wenn ich irgendwo vom Berg raufgelaufen wäre. Weil man sich so konzentrieren muss, dass man nicht da irgendwo so wieder so absackt in das, was man halt in seinen Dialekt halt. Ne? Also das, ja. Aber ich glaube, man überlebt es und es ist nicht so schlimm, also es gibt Schlimmeres. Ja, wie gesagt, wenn euch das Video gefallen hat, dann einen Daumen hoch, freue ich mich sicher. Immer unten Kommentare rein, vielleicht schreibt mal rein, was ihr für einen Reifen am Motorrad habt oder was ihr für Erfahrungen mit den Reifen habt. Vielleicht habt ihr auch einen TKC70 und schreibt unten rein, was ihr für Empfinden habt für den Reifen, das würde mich auch freuen. Abonniert meinen Kanal, es kommen noch viele Videos und ich sage mal danke wieder für eure Zeit, fürs Zusehen. Bis zum nächsten Mal bei Motorcycle Repair. Tschüss.